वंदे गुरुपद्वंद्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वंदे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहर वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुव्यवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयितगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य च कृष्ण भक्ति देवी सत्वत्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्त गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य देयं सदा परिभवग्नमभिष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरिञ्चिनुतं शरण्यं भीतात्युहं पनुतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमणिच्छटाय विस्फुजित किमपि गबोधु स्वदर्शि पूर्णानुरागर ससागर सारमूर्ति साराधिकामयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातु संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षौ विश्वाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातु संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षौ विश्वाम्बरौ द्विजवरौ जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरौ करुणावतारौ। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पाद पंकजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषि त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वरानसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने लक्ष्मीर्यस्य च भक्षसि यस्यास्ति हृदयसंवित् त्वं निशिङ्गमहं भजे। हरे कृष्ण
Krishna Krishna Hare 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 Ram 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 Hare Hare. Josho Shakshad Bhagavati Jnanadeepa Prade Guru Marto Shadhi Shotam Tasya Sarvam Kunjara Sauchavad. Josho Shakshad Bhagavati Jnanadeepa Prade Guru Marto Shadhi Shotam Tasya Sarvam Kunjara Sauchavad. Josho Shakshad Bhagavati Jnanadeepa Prade Guru Marto Shadhi Sutam Tasya Sarvam Kunjara Sauchavad. Gauriya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Prabhupada Jagat Guru told, Jagadguru sagt, those who are holding dass die, was die Flagge des Dharma in die Luft halten, aber nicht wirklich folgen, Etikette, Acharyan und so weiter, so, die bringen uns schlussendlich in Schwierigkeiten. Mehr und mehr. Saraswati Goswami Prabhupada, Jagat Guru told, those who are holding. So wiederholt es, Jagadguru Srila Bhaktisiddhanta hat gesagt, dass die, was nur die Flagge hochhalten des Dharma, aber nicht wirklich folgen. So, wenn man deren Acharyan sich anschaut oder deren Klassen hört, das kann die mehr und mehr in Schwierigkeiten bringen. Weil wir wissen ja von den Schriften, Vaishnava Mukhatgiranam. Wir wissen auch, dass Milch sehr gesund ist. Aber wenn die Milch von der Schlange berührt wird, nachher ist die Milch vergiftet, das kann man nicht mehr trinken. Auch wenn du die Milch unbewusst trinkst, du wirst Folgen davon haben und du wirst vielleicht sogar sterben. So mit Harikatha ist dasselbe. Wenn Harikatha kommt von einem kontaminierten Herz, nachher denkt man sich, das ist vielleicht rein, wirklich Harikatha, aber schlussendlich ist Gift auch mit dabei in Form von Pratishta, Labhuja, Pratishta und so weiter. So die Harikatha kann da keinen wirklichen Benefit geben. Da wirst du nicht viel davon haben, sondern im Gegenteil, es kann dir sogar mehr in Schwierigkeiten bringen. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Prabhupada sagt, dass die Leute, die haben ein falsches Konzept über Jiva Himsa. They think only physical assault, beating somebody, physical assault, this is called actually Jivhinsa. So die denken, dass wenn man körperlich jemand einen Schmerz zufügt, das ist Jiva Himsa. Aber Prabhupada sagt, die Jiva ist nicht wirklich der Körper. So Jiva ist Atma. Aber normale Leute denken, der Körper ist Jiva. So, Jivatma hat je nachdem, was für Früchte von Karma die Seele ausbauen muss, dementsprechend bekommt sie einen Körper. So, wer hat die Seele gesehen? Die Jiva, die Seele ist ganz fein, sogar Staubpartikel ist nicht, es ist viel feiner, die Seele, als wie Staubpartikel. Es ist beschrieben in der Bhagavad Gita.
dass eben die Haarspitze, wenn man die aufteilt, and if you're going to also die machst da Hälfte draus thousands of pieces, oder in 1000 after von that, Teile, each piece das 1000-mal you can aufteilt. take, again Und make wenn thousands of dann pieces. wieder jeden Teil nimmst, dann teilst du ihn wieder 1000-mal. So. Dann ist es nicht mehr sichtbar mit dem normalen Auge. Durbin, you cannot see. So, Auch mit dem Mikroskop fast nicht mehr. so actually Prabhupada speaking, So common Prabhupada sagt, people have wrong conception. You think your body is Jeev. Your body is not Jeev. Your body is not Jeev. Jeev is there inside your heart. Körper ist nicht die Jiva, die Seele, sondern die Jiva ist im Körper. Is covered up with Aber der Körper ist bedeckt. Oder die Jiva, die Seele ist subtle bedeckt body, mit einem subtilen Körper, einem feinstofflichen Körper und einem grobstofflichen Körper. covering, enveloped. So your Chetana, your consciousness is not So expressed. unser Bewusstsein kann sich so nicht ausbreiten oder ist nicht realisierbar. Deep into, like sleeping, deep sleep. Das ist wie in einem Tiefschlaf. So actually Prabhupada used to say, common people think that Jivhingsa mean only physical Prabhupada hat assault. gesagt, dass eben Jiva Himsa, denken die herkömmlichen Leute, To das guide ist, the Jivatma wrong way. dass man Schmerz To guide, dem Körper suppose you zufügt. like- Aber in suppose Wirklichkeit you are ist es, coming from long distance, wenn spending jemand so für much lange, money von to weit, know weit why- her why- nach why Indien the zum country- Beispiel kommt, to know about weil the er absolute yes or no. ein höheres You are Wissen coming long erlangen way, will spending und jemand lot of money. You have not enough money, you so don't have. es nur mit Still dem you are coming. einzigen Ziel kommen, um höheres Wissen zu To erreichen, know that um die absolute. höchste, absolute Wahrheit zu Now my verstehen. point is that if you are taking so much Aber trouble, wenn du jetzt gekommen coming long bist, du distance, bist so lang gekommen money, taking so much trouble, no und hast so viele facility, Schwierigkeiten aufgenommen. just to know the absolute truth. Auch da in Indien hast du dann nicht mehr die Möglichkeiten, was du in deinem Heimatland gehabt hast. So, du musst unter anderen Umständen leben. So all das nimmst du auf dich. Wenn dann Acharya, Sannyasi oder irgendwas Sweet word and sweet nur word süße as his Worte own spricht instrument to cut your- und Only sweet word also ein bisschen and sweet- Prasadam Oh, verteilt, you are so. very sweet. His sweet word, Prabhupada Was speaking, hilft es dann? Prabhupada So, speaking, die süßen Worte von dem Acharya oder Vaishnava, das ist wie Gift für uns. So wenn Gurudev die absolute Wahrheit versteckt, If Gurudev going, I am coming to take shelter, and Gurudev like to hide the absolute truth. so du kommst, um was zu erfahren über die absolute Wahrheit, aber der Guru versteckt es vor dir. Prabhupada many times speaking. So Prabhupada sagt, so ein Vaishnava muss man aus dem Weg gehen, sofort. They should be exposed. Und es muss aufgezeigt werden. Maybe whole world can say I'm criticism. Vielleicht But sagt die more ganze so- Welt, but Supreme dass, Lord Bhagavan, Supreme Lord Bhagavan knowing it very dass man die well. kritisiert, I have aber no der höchste intention Herr to weiß criticize anyone. selber, dass Supreme Lord ein wirklicher 100% Vaishnava, der hat I kein have no intention to Anliegen, dass criticize er jemand anybody. kritisiert. Only Aber I wenn er dann die love Fehler all children, I have to aufzeigt, save them. das ist nur That's why I'm going to expose für the das, dass er absolute andere Seelen davor rettet, damit sie in Prabhupada speaking, those faulty Gurudev, so ein those Loch cheater fallen Gurudev, sozusagen. cheater sadhus, they should be exposed. It is not So criticism. Prabhupada sagt, falsche Vaishnavas, die müssen ans Otherwise, whole world can go wrong direction. ans Licht Why kommen. Mahaprabhu Oder die speaking to müssen, Nityananda es Haridas, muss aufgezeigt werden. you go door to door and speak about the Harinam, Harikirtan. Why Mahaprabhu Auch himself, Mahaprabhu zu Nityananda und Haridas hat he is gesagt, geh himself von Tür speaking zu about the Tür absolute und truth. predigst He is über den giving heiligen responsibility Namen. to us to speak, giving order So Mahaprabhu, to gib Dhamji uns Maharaj, to us. sozusagen, er should sagt, speak about that. wir müssen oder Maybe wir can sollen people über die absolute Wahrheit sprechen. speak that he is criticizing. Many people going against Prabhupada and speaking, Viele you Leute are criticizing. haben sich aufgelehnt gegen Prabhupada und haben gesagt, okay. oh, du kritisierst die So, ganze Zeit actually, nur. Prabhupada speaking, physical assault is not, maybe it is, you can mean, maybe you can mean it is, maybe you can mean it is actually Jeev Hingsa, but Jeev actually, there inside your heart, is So, Jeev, das ist that Jiva Himsa, wirklich. If Wenn you are going to wenn hide die the absolute truth, wenn ein if Sadhu, you are ein going to Vaishnava disguise Guru die people absolute for your Wahrheit own von benefit dir and versteckt, pratishtha,
Das ist wirklich Jiva Himsa. Everybody can do Jai, Jai, Jai. Only for this reason. You yourself have no idea. You yourself have So no wenn du feeling selber that you keine are Idee dying. hast How you can give Tattva-Gyan to others? von Tattva-Gyan, wie kannst du dann Tattva-Gyan auch zu anderen geben, auch andere That geben? anytime I'm going to die, you are going to pass lecture to public. Aber solche Leute halten Vorträge vor einer Menschenmasse. Try to curtail public relation. You can do preaching, but public relation too much. So, ja, man kann predigen gehen, aber man muss aufpassen, dass es sich nicht zu sehr in soziale Umstände verstrickt. To hide absolute truth in front of all jivas. So Prabhupada sagt, die absolute Wahrheit zu verstecken vor I'm watching that you are doing wrong. der Jiva, vor der Seele. Das ist Jiva Himsa. I am watching that they are speaking wrong. If I am not going to protest, then I can fall down. So, wenn ein Vaishnava wirklich sieht, dass wer falsche Philosophie predigt, nachher haben andere Vaishnava auch, die müssen dann protestieren und sagen, hey, so geht's nicht da. I take my life risks. Nobody Sie müssen sogar ihr Leben riskieren. I take my life risk, they can kill me, but still I Die write. meisten wollen das aber nicht. Denen ist das zu gefährlich. Because otherwise whole world can go. Die ganze Welt kann sich, They are not going so to wenn die speak Fehler about the nicht truth. I must aufgezeigt expose the werden. quality of Prabhupada, Bhaktivinoda So, Thakur. man muss das, I must den expose Idealismus the aufzeigen von excellent Bhaktivinoda quality of my Thakur, Guru Varga. Prabhupada, If I'm not von going dem to speak, Guru Varga. not going to publish anything, Die a Leute, was sadhu nicht über den can Guru be Varga identified sprechen, by his glorification of sadhu. da läuft was A falsch. sadhu can be known by his So ein intention, Sadhu, by his der ist desire to bekannt glorify another sadhu. in dem Sinn, dass man immer sieht, dass er immer Vaishnavas glorifiziert und seine Vorgänger, sein Guru Parampara. It is not possible. All Avirbhav, Tirobhav, you search out. I am giving you the very So fine alle indication. Avibhav und Tirobhavs müssen an die Erscheinungs- und Verscheidungstage müssen die Through which Vaishnavas you can arrest glorifiziert werden. a demon in the guise of sadhu. You can understand. Very fine indication. Very fine indication. You can search out the whole life of that Acharya. You can search out the whole life of that Acharya. He is acting as Acharya. You So schau dir zum Beispiel einen Acharya how many an, Sadhu Guru Vaishnava. ob der wirklich auch He is going to glorify. andere Vaishnava an deren Erscheinungstag und Verscheidungstag glorifiziert. If you find that he is not going to glorify any Guru Vaishnava, So die Leute, was nur über sich selber sprechen und keine whole world can be über done. keine anderen Vaishnavas sprechen, Branded of Vishnu. das ist mit Sicherheit Brandmark der A-Vaishnava, also kein Vaishnava. Respekt für Guru Vaishnava und Guru Parampara muss immer da sein und ist immer da beim echten Vaishnava. Here one by one Harikatha. You can find so many Siddhanta Virod. Prabhupada speaking to us, those who have fraud sadhu, they should be exposed in So public. Prabhupada It's sagt good, it zu is uns called Bhaktisiddhanta, dass Hariseva die Tolerance. Sadhus, die müssen ans Licht geführt werden. It should be exposed. People should know. Die Come Leute to know. sollen People wissen. should be very conscious. Oh, so long we are Oh, not für having so the right lang information. haben wir Oh, keine now we richtige are- Information gehabt, aber jetzt Prabhupada- passen wir uns Prabhupada auf und thinks wenn it wir should be hören. done. It is called So Gaur Prabhupada Seva. sagt, das But ist you are going Guru to Seva speak, it is not Gaur Seva. und You Gaura are Seva, going to- aber you wir are going to speak, sagen it is not oder Gaur andere Seva. sagen, das ist It is nicht not Guru Vani und Gaura Seva. Seva, It is nicht Vani criticized. Seva, das ist Why kritisieren. you are speaking like that? Aber das ist You like falsch. to suppress. So, Siddhanta somit Vijaya, wird like to die suppress Wahrheit all the versteckt This is your Acharya. und die Fehler sozusagen This is your verwischt. prachar. So, das ist nicht Predigen. Guru Seva. I already started with one sloka. You can remember. Guru Seva, Very important sloka. er hat dann mit einem Vers begonnen von Krishna. Krishna speaking. Krishna sagt, Jasho Bhagavati Jnana Deepa Prade Guru Marta Shadhi Sutantasya Sarvam Kunjara Sauchavat. Krishna speaking to Uddhav.
Krishna sagt den Vers zum Uddhav Ji. In infinitive period, Oh, unser Guru Varga ist so exzellent. I confess, in infinitive period, Babaji I Maharaj cannot sagt pay auch, my Gurudev. es ist kaum Möglichkeit, dem Gurudev auszubezahlen. In infinitive period, I cannot pay my Gurudev. I was in hell. Guru Maharaj going to deliver me. So wie How I can pay? von der Hölle hat mir If I Gurudev say I can gerettet. pay to my Gurudev, then I'm Mayavadi. So, wenn man da sagt, man kann Gurudev auszahlen, I nachher can try my ist best. man ein Vaishnava, Best Mayavadi. moment. I can try my best. So, du kannst dein I Bestes can try my versuchen, best to do something to my Guru indem Maharaj. du Guru-Seva leistest, Guru-Seva ausführst. I know I cannot pay my Guru Maharaj, but So, still man I can weiß, do dass something. man What Gurudev is that nicht payment? auszahlen kann. Das That Beste, was payment man is tun to kann, ist, deliver about that absolute truth intact way. über That is the dieselbe maximum Nachricht, most was man von Gurudev If I can bekommen hat, dass man das auch weitergibt. So dass man dasselbe weitergibt, ohne dass man einen Punkt oder Komma verändert dabei. So das ist der beste Guru Seva. Das, Prabhupada hat es gemacht. Gaur Kishore Das Babaji Maharaj. Prabhupada hat nicht physisch seinem Gurudev dient, aber er hat enorme Vani-Seva geleistet. Mit dem war sein Gurudev extrem zufrieden. So Prabhupada ist ununterbrochen im Guru-Seva. Asiddha Mahatma wird erkannt durch seine Vani, durch seine Vani-Swarup. Asiddha Mahatma can only be known by his continuous effort to serve Guru Gauranga. Siddha Mahatma wird erkannt durch dem, was er für einen Aufwand betreibt, um die Vani von seinem Guru Varga weiterzugeben. Even cooking, also Hare Krishna, Krishna, Hare Ram, Hare Ram. Cooking, it is the instruction of Jiva Goswami. Jadapi, though we know Jiva we have to Goswami do so sagt, many seva, but still, all and every seva, oh, wir haben so viele andere Dienste auch zu leisten, kochen, aufräumen und so weiter, aber alles muss mit der Unterstützung sein von Harinam Mahamantra. Auch wenn wir kochen, sollen die Lippen, die Zunge muss immer das Hare Krishna Mantra erzählen. Why you are stopped like dumb and dead? Your hand working, what your mouth doing? Why not speak? I am going to market. Market what? So überall, wo du hingehst, ob du Gemüse kaufst am Markt und so weiter, chant immer die heiligen Namen. Don't stop your mouth. Asiddha Mahatma is known So Siddha Mahatma erkennt man dabei, wie er Krishna Nam dient und der Krishna Vani. Every time, all the glories of Krishna. By this procedure, you can detect a false sadhu and genuine sadhu. So, if you find my Guru Padma always going to glorify all Guru Varga, even you can stand, go. Someday Guru Padma in the Abhibhav Tithi of Srila Bhaktivedanta Madhava Goswami Maharaj. So Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj auch, der hat immer an der Tirobhav und Abhibhav Guru und Vaishnava glorifiziert. Und eines Tages hat der Babaji Maharaj geschickt, schon um 9 Uhr morgens, geh zum Tempel von Madhav Maharaj. Maharaj, I can go. No, quickly go. There is Harikatha. So dort ist Harikatha über Madhav Maharaj, so du kannst hören über seinen Ruhm. Und er hat zu ihm gesagt, dort gibt es auch Biografie über Madhav Maharaj, so nimm mir doch 2, 3 Bücher mit. Jivani, published, you must bring for me, I can read. I stunned. He's a small god brother, junior. Er ist eigentlich der jüngere Gottbruder, Madhav Maharaj, aber er hat so viel Ehre und Würde für ihn.
must bring for me. Hey, take money. Und er hat ihm auch Geld gegeben, um das Buch zu kaufen. Er war so demütig. Er ist nämlich älter. Er hat ihm Geld gegeben und hat gesagt, geh, kauf das jetzt für mich bitte. Jeder wird ihm ein Buch geben, wenn du überall, wo du hingehst, in dem Namen von Bhakti Pramod Puri Goswami Maharaj, jeder wird dir geben, was auch immer du willst. Er müsste es nicht bezahlen, aber er hat ihm Geld mitgegeben. So. Er hat für 36 Jahre den Chaitanya Madhvani Seva, Editorial Seva geleistet. Some of his godbrother, I don't like to name, because all my godbrothers is my God, all my Guru Varga, they are respectable. I love them very much. This is the Leela. There was a big function in the temple of Parpya Siddha. So eines Tages war ein großes Fest im Tempel vom Sridhar Maharaj. Alle Devotees kamen alle und so Guru Varga, die haben dort Harikatha gesprochen. Madhav Maharaj ist aber nicht gekommen. Er ist zu spät gekommen, später gekommen. An dem Tag war Jagannath Mishra Utsav. Like Nanda Utsav. You don't know Nanda Utsav. After Krishna taking birth, next day, the Brajavasis are arranging function. Also es war an dem Tag, wo Gauranga Geburt genommen hat. Am nächsten Tag hat Jagannath Mishra ein großes Fest organisiert. Und das ist Jagannath Mishra Utsav, Ananda Utsav. So nach der Gaura Avirbhav, dem Erscheinungstag von Gauranga Mahaprabhu. Alle nehmen sie dann Prasadam zu sich und dann gehen so langsam die verschiedenen Gottgeweihten wieder zurück zu ihrer Wohnstätte. After Parikram is over, they are coming, paying Dhanava. So Maharaj, he is bound to stand there. Everybody coming, taking, Maharaj, we are going to home. No, it is your home. It is your home, that is not your home. Und er hat auch gesagt, wo die Leute zu ihm gekommen sind und sich verabschiedet haben, na, das ist euer Zuhause. Das ist euer wirkliches Zuhause. Und dann ist er zu spät gekommen, der Madhav Maharaj. Weil er eben so viele Leute der Audienz geben hat müssen. Und mit ihnen ein paar Wörter austauschen. Dann ist er später gekommen. Und Jajava Maharaj hat gesagt, oh, Madhav Maharaj, der macht so viele Sachen, deswegen kommt er zu spät. Aber Sridhar Maharaj hat gleich gesagt, Madhav Maharaj ist qualifiziert für das. So große Dinge sind für Madhav Maharaj sind für Madhav Maharaj nichts. So was für uns groß erscheint, ist für Madhav Maharaj eine Kleinigkeit. We cannot speak that way. The kind of big arrangement done by Madhav Goswami, it is nothing for him. It is big for you and me. Das ist für uns eine große Sache, so wie ein Elefant. Der Elefant, wenn dem ein Elefant hat die Möglichkeit, schwere Dinge zu tragen. Dem brauchst du nicht was Leichtes geben. Ein bisschen Baumwolle, das kann der Elefant, so für das braucht man keinen Elefanten. So ein Elefant kann viele Kilos tragen. Aber Ameise dagegen, was kann die Ameise schon tragen? I cannot permit my heart break down. I love all my Guru Varga. I can prove they are all jewels. Unsere Guru Varga sind wirklich Juwelen. Die Juwelen, die sind nicht in der Welt. Sind nicht immer in der Welt sichtbar. So. Rund um Prabhupada haben sich wirklich Juwelen versammelt. Aber leider sagt er, sind die jetzt nicht mehr in der Welt.
Bhagavati Jnana Deepa Prade Guru, Bhagavat Tattva Vigyan. A Gurudev giving me, Gurudev giving me Bhagavat Tattva Vigyan, which is rare. Aber von Gurudev, wenn man da Bhagavan Tattva Vigyan bekommt, das ist ganz was Seltenes. Das ist ja nichts, was man so an jeder Ecke bekommt. So, du kannst die ganze Welt absuchen. Wo findest du wirklich Bhagavat Tattva Gyan? It is not a matter of fighting. I don't like to fight with anybody. But it's absolute truth. You cannot confess it, that is your weakness. You cannot confess what I am speaking. You cannot believe that is your weakness. But I am speaking about absolute truth. So, Babaji Maharaj sagt, Whole world you can find. Spricht immer über die Wahrheit. Where you can get this Und es ist kind of selten zum to Finden, get Bhagavad Tattva Vigyan. wirklich You can get spirituelles millions of Wissen dollars, all zu garden, bekommen. Man money, kann position, Geld sich and einhamstern, one bishop can Positionen make und so weiter, hundreds aber of temples. But still not. Do you think Sridhar Goswami Maharaj is useless? Do you think Sridhar auch wenn Goswami einer is hunderte useless? von Tempeln He aufgemacht could hat, open was hat es schon so aus? hundreds of temples. Sridhar Maharaj hat zum Not Beispiel 100. 1000 von Tempeln I aufmachen können. promise, Sridhar Goswami Maharaj could Sridhar Maharaj open war der hundreds of Prediger temples. Nummer 1 von den Schülern von Bhaktisiddhanta. Whenever his Aber er hat disciples nicht were viele going to Tempel request, aufgemacht. Maharaj, Sie we haben ihn like to gebeten. open one temple in airport, near airport, foreign devotees come. Maharaj, no. Maharaj hat You try to get Sridhar control of Maharaj this hat temple immer and try gesagt, to do your bhajan. nein, macht nicht so viele Tempel auf. Can be done by Bleibt the eher desire bei eurem eigenen Bhajan. Do you believe? Und Do you believe Oh, that Tempel ist preaching can be genug. done by money, power So and manpower? Predigen passiert Do you nicht think durch Do you think so? That preaching die can Kraft be des done only by money, Geldes power and oder manpower? die Kraft von vielen Anhängern. Nein, es ist nicht Preaching möglich. can be done Predigen only by the desire of Nityananda. geht wirklich oder funktioniert wirklich bei dem Wunsch von Miteinander. All your everything can come. Die Sachen No, wie it cannot come out successful. Reichtum oder Geld oder Sridhar Goswami Maharaj could open Gefolgschaft und so hundreds weiter. of temples all over the world. He didn't take it. Das muss nicht On the sein. So. contrary, he wanted to expose his Sridhar heart. Maharaj hat sich On the ganz, contrary, he wanted to expose his heart. You see what is there inside my heart. er hat nicht viele Tempel aufgemacht, aber er hat You sein see my Herz heart? geöffnet und How hat much uns submission tief in I sein have, Herz schauen how much lassen, love, was how er much wirklich dedication in seinem I have Herzen hat, for wie my viel Gurudev Prabhupada. Liebe und Zuneigung für sein Gurudev, Prabhupada und In so one weiter. place, Sridhar Goswami was sitting. So Sridhar Maharaj hat sich aufgehalten in einem Tempel in Navadvip, aber hat dort 3-mal Harikatha gesprochen, morgens, abends, mittags. 3 times continuously speaking Harikatha. How possible? So don't speak that way. Preaching can only be done by. So, Jasya Sakshat Bhagavati Jnanadipa Prade Guru. First point, Dibba Gyan, impossible. Almost rare at present. So Divya-Gyan, transzendentales Wissen, ist eine seltene Sache in der Welt. Ja, zu dem jetzigen Zeitpunkt extrem selten. And at the same time, if you at all going to find one source Und zur selben indicated by Zeit, Prabhupada and Guru Varga, wenn du eine by Quelle your findest, durch and dein somebody is Glück, speaking, don't go there. und einer sagt jetzt dort, oh, geh nicht dorthin, geh nicht dorthin, das ist They Jivahimsa. cannot deliver you, and they cannot allow you to hear Harikatha. They cannot allow you to hear absolute Harikatha. So, wenn dann manche nicht erlauben, dass man This von is dem their Vaishnava intention. hört, dann ist das ein schweres So, Vergehen und das ist wirklich Jivahimsa. Those who are going to develop material idea, those who are going to develop material idea about denen such materielle elevated Ideen, Guru who can give Dibba Gyan. Those who are going to develop Diejenigen, was materielle ideas inside Ideen their haben heart über die großen about such Vaishnavas, exalted Acharya who is going to give you Bhagavad Tattva Vigyan. über Vaishnavas, die In was that dir case, wirklich Bhagavad Tattva, All spirituelles your Wissen bhajan, all your harinam, geben. all your bhajan, whatever you have done,
So, all finished. dann kann Like one der elephant Bhajan ganz leicht zu going to Ende take sein. birth, after that coming Wie ein Elefant, wenn out er of the Bad water nimmt. lake and going to Und take some nachher dust particle, nimmt whole body. geht sich Powder. baden, der Powder Elefant, or not? und nachher Elephant klaut er wieder ein taking bisschen bath. Sand Arey, auf why you are taking bath? Foolish. und wirft es To in die clean your Luft. body. Und Why nachher you are ist er taking bath? To clean wieder your body. But voller elephant Sand taking bath, oder voll after Erde. that going to take some dust particle, body. This is your taking bath. This is your taking bath. Bhagavan speaking. Those who are going to develop misconception, those who are going to develop material idea about Guru Varga, elevated devotees inside her, So diejenigen, was materielle about such Konzepte exalted haben über devotees, Guru und those who are going Vaishnava, to arrange Dibbal die camp spielen out mit of Feuer. mercy. Oder They das never ist want money, position, gefährlich, weil nothing. Vaishnavas, die Only wollen they nichts want von der you Welt, gain by Positionen, song, Geld try und to so weiter. Die develop wollen Dibbal camp. nur der Seele wirklich helfen, All aus der materiellen Welt zu We are all kommen und beggar. ihnen spirituelles We Wissen are beggar. weiterreichen. Always money. Enough money there, Maharaj. Enough money. They cannot count. I should, if they cannot count their money. How much money? Still they are busy with money. Also es gibt Leute, die haben schon so viel Geld, aber noch immer ist es nicht genug. All money, they can count. They cannot count. They can feel tired. But still they need money. They don't say enough of it. So Enough kann of er, die sagen nicht, Schluss jetzt, wir brauchen immer mehr it. Geld. Not good to utilize money for the preaching of. They're going to Verwenden das Geld nicht, um wirklich I promise you, if I speak lie, I zu can die. predigen, sondern die Can verwenden das, use money, um das the Predigen energy zu to stop stoppen, Harikatha, to divert public. um Many times a podcast die that Menschenmasse devotee going zu there in South India for treatment, fehlzuleiten. he cannot come back. He said, why? You can see. They meet with two acharyas there. I said they cannot come back. Really, when come back there, already brainwash. She leave everything. This way, balo jodi na korte pari, mondo korte pari. Prabhupada speaking na, I cannot do any good. But So, man kann nichts Gutes machen, aber man ist immer bereit, Sachen zu zerstören. So, ich kann nichts bauen oder nichts aufbauen, aber ich bin gut im Zerstören. When some so-called devotee going to give birth to 2 or 3 babies in different ladies, that is called your constructive attitude. I wrote him later. He wrote me later. We should have constructive attitude. What do you mean by constructive? What do you mean by constructive attitude? That sannyasi is still there with sannyasi base, but nobody is speaking. Also es gibt heutzutage viele Sannyasis, auch da in Mayapur, was eigentlich keinen Hintergrund haben, dass man wirklich die Position als Sannyasi annehmen kann. Und das sind aber bis heute noch nicht ans Licht geführt. So. Wir sitzen auch am Podest und sprechen Harikatha. And that sannyasi all around you, they are going to give birth, children, baby, with sannyas base in different foreign countries, they are constructive. Because it is constructive, they are giving birth to children. Cannot speak anything, set up. I write one letter, make it set up, cannot speak anything. It is called Tinadapi. It is called Tinadapi to establish Siddhanta Prabhupada. So das Siddhanta von Prabhupada aufzuzeigen, das ist wirklich Tinadapi Suniti, wirklich wie ein Löwe zu brüllen. Okay. Because he cannot speak. So it is wrong Siddhanta. To speak about absolute, to lion, like lion Prabhupada speaking. So, Prabhupada wird auch zum Löwen, wenn es zum falschen Siddhanta kommen ist. Tinadapi Suniti bedeutet nicht ein bisschen die Füße massieren oder die Füße einölen und was Süßigkeiten und süße Worte geben. Das ist nicht Tinadapi Suniti. Aber die Gesellschaft ist so dumm, die kauft die ganzen Sachen ab. Und schlussendlich sind sie in dem Gefängnis von Maya. Mataji hat gesagt zum Gaura Kishore Das Bhajanat.
cold rice. Because Babaji Maharaj sometimes used to take Nimm doch nicht den some kalten Reis zu Mahaprabhu dir. You know, rice cooked already. Der And Reis, der some war poor kocht, people, aber der war like schon me, kalt. They put the rice in water, night time. Morning time they can take. It is the Manche die geben dem Reis ins Wasser und essen das dann am nächsten Tag. Das ist Prasadam für arme Leute. Wenn man das in der Nacht im Wasser lässt und am Morgen essen sie das mit Salz. Oh, so nice prasadam you are taking. Mahaprabhu, Raghunath Das Goswami hat auch das gegessen und Mahaprabhu hat ihm sogar aus den Händen genommen, den Reis, und wollte ihn kosten. Das Babaji Maharaj auch. Der hat Harinam gechantet in seinem Bhajan Kutir. Und Mataji ist gekommen, eine junge Frau, sagt, Baba, isst den Reis nicht. Ich habe eine Schlange gesehen. Die kann den Reis möglicherweise berührt haben. Und Babaji Maharaj sagt, schau dir das Spiel an von Maya. Babaji Maharaj speaking, you look, the game of Mayadevi coming here to instruct me. Yeah, go away. Jetzt kommt Maya und will mir Anweisungen geben. Und Babaji Maharaj hat sie aber weggeschickt. Geh, verschwind. Dekecho Mayar Kandukhana in Bengali. Dekecho Mayar Kandukhana. You see the game of Maya. Schau dir das Spiel von Maya an. Der illusionierenden Energie. Maya kann in so jeder Form erscheinen. Oh, Maharaj, ich kann dir die Füße massieren. Und die Frauen massieren die Füße von Sannyasis. Ansonsten kann ich vielleicht nicht schlafen, ich brauche die Massage. This way, we are going to throw Prabhupada. We like to throw Prabhupada. This way, I am sure, we like to throw Prabhupada into garbage. So auf die Art und Weise werfen wir die ganzen Lehren von Prabhupada schlussendlich in Abfall, mit Prabhupada selber. Lehren von Prabhupada sind nicht verschieden von ihm. So, wenn Babaji Maharaj außerhalb von Prabhupada sprechen will, dann könnte man attackieren, aber wenn er jetzt attackiert wird, nachher wird mit dem nur auch Prabhupada attackiert. This is called actually so, Sudama Vipro and Krishna discussing, I already told how soft way Krishna going to approach his So, jetzt friend kommen wir wieder to zu take dem the Thema very vom small Sudama Brahmana. donation he brings from So, Krishna Krishna know he is feeling shy. hat gewusst, He brings oh, something mein Freund, der Brahmana, der ist schüchtern, weil er so pure. eben so He arm feels ist. shy. Und, Then Krishna hat going to dann give argument. aber gesagt, Brahman, you are feeling shy. oh, Brahmana, du musst nicht schüchtern sein, ich bin ganz glücklich mit kleinen Any Dingen. small Alles, amount, was man anything, very small mit thing, Liebe geben wird, über das freue ich mich. out of your love is good. I love it very much. I like it very much. Yesterday I already discussed. I'm not going to touch. Only I'm going to recite the sloka. Sri Bhagavan Uvacho Kimu Payanam Anitam Brahman Me Bhavata Grihat Kim Upayanam Anitam Brahman Me Bhavata Grihat Anuapi Upohritam Bhaktvai Premna Bhuri Eva Me Bhavet Bhariyopi Abhakto Puritam No Me Tosahaya Kalpate. Any very small thing, if somebody bring my devotee, So, ach, nur Kleinigkeit, mit dem bin ich schon überaus glücklich. What do you bring? Ramchandra waiting. Shabari. Sabari. Take fruits and flower from Sabari. So, Ramchandra hat auch nach langer Zeit ist er gekommen und hat von der Shabari, was ganz eine untere Klasse war, er hatte die Früchte gegessen, was sie auch selber kostet hat, schon davor, ob sie süß sind. But Ramchandra going to honor So, und Ramchandra hat es Sabari, geehrt, love, das, was sie ihm dargebracht hat. because Gautama Rishi watching
Gautama Rishi hat Gautama Rishi watching that Sabari having hat tremendous gesehen for in Ramchandra. dem Charakter Every von day, der Shabari, that old lady, dass sie that extreme Liebe für very, Ramchandra hat. lady going to collect flower and fruits. Jeden and Tag offer to Ram. geht sie Blumen pflücken Someday, und holt Gurudev Holz vom speaking. Wald Someday, Gurudev und opfert speaking es to zu Sabari. Ram. Oh, Und Sabari, eines Tages sagt someday Ramchandra can come Gurudev zu ihr, to dass take your fruits and flower. wirklich, Oh, du really? willst den Darshan haben von Ramchandra. Gurudev Wart, mach gleich so weiter. Gurudev speaking. Und Gurudev gibt ihr die Promise Segnung. to Er hat ihr Sabari. versprochen, Sabari, dass I have seen Ramchandra your mit love for Sicherheit Ramchandra. kommt. Ich habe deine Liebe gesehen. I have seen your love for Ramchandra. Surely, Prabhu Ramchandra can Und come Ramchandra and can accept your kann fruits deine Liebe and nicht flowers erwidern. Er someday. muss kommen. And that Sabari, from childhood, growing up, now all young age gone, now very old, cannot So, jetzt see. ist die Zeit vergangen und die Frau ist jetzt schon älter geworden und wartet aber doch mit voller Hoffnung, weil sie so festen Glauben in die Worte von Gurudev hat. He's waiting. And some Rishi Muni, there is a long history, I don't like to speak, it is Ramayana, in Das Mahabharata. ist eine lange it is there. Geschichte, aber das hat jetzt keine Zeit, das ins Detail So many Rishi Detail Muni zu there. besprechen. Those Rishi Muni, one day, watching Savari going to touch water. And they go to shout, hey, don't touch water of the lake. We are taking So, drinking water here. eines Tages hat die Don't Shabari touch. auch We are drinking water here. We're taking bath. Why you are touching? in einem They See, think das hat sie das Savari Wasser is a woman berührt. also. Und It is one die kind of Brahmanas, example. die It haben is one das kind of gesehen teaching. und die haben sich The Shiva, they are aufgeregt. not Die haben gesagt, foolish. warum berührst du They are da das getting Wasser? shy to Lass Shabari. das, du Hey, kontaminierst das don't touch Wasser. water. Berühr das We are Wasser nicht. drinking water from Wir this trinken lake. von dem We are Wasser taking bath. und wir As baden if dort. They want to prove Savari is a very polished, So mit dem wollen sie eigentlich ausdrücken, dass die Sabari eine frightened. niedrige, kastende, gefallene Seele ist. From today onward I cannot touch. Und die Shabari hat dann gesagt, But okay, wonder- okay, das macht sie, But berührt dann wonder, nimmer the das day- Wasser. but Aber von wonder, dem the Tag day- an, The day they are going to chant Savari, from then onward, the water of the lake become very bad smell. was ist passiert? Der Tümpel oder The day das onward, Wasserreservoir you can go mad with Ramayana. ist zum there. Beispiel extrem schlechten Wasser geworden. Same water. Das hat But the water of the üblen lake become Geruch very gehabt. poison, very bad smell. Nobody can. They are going to So blame- keiner hat mehr dort they are going to trinken blame oder the Sabari. baden Hey, können. you touch the lake, Und that's jetzt why- haben die Brahmanas und die They Priester going- gesagt, Rishi oh, Muni, they siehst, will- was du you touch angerichtet the hast. lake, Du now hast see the condition of the lake. das Wasser Now bad berührt. smell, Und all- jetzt schau da an, was passiert all ist. spoiled, all spoiled. And Ramchandra is a super, Aber super Ramchandra soul, als watching als everything. Überseele hat alles Ramchandra beobachtet. One day Ramchandra coming here. Und eines Savari, Tages ist Savari, Ramchandra gekommen. Savari Oh, was Shabari, calling Shabari, hat nach ihr gerufen. Savari is old lady. Und Shabari ist ja alte Frau. Ramchandra coming in the ashram of Gautami Muni. Sie ist im Ashram Ramchandra gewesen vom speaking to Gautama Sabari, Rishi. could you please bring Und some Ramchandra water hat sie for dort me to drink? getroffen. Und Shabari, bring mal bitte ein bisschen Wasser. Hey, Ramchandra going to drink water. Could you please bring some water from the lake? for Bring my mal ein drink? bisschen Wasser von dem See, von dem Tümpel. Und die alte Frau hat sich gedacht, was macht sie jetzt? Immediately when somebody going to touch the lake become very, Aber dann very ist sie beautiful, gegangen like Manas Sarovar. und Manas nachher hat sie the lake den See berührt und nachher ist es ganz klares Wasser geworden wieder. So wie im Kailash, das reinste Gewässer mit Lotusblumen und so weiter. Und die Munis und Rishis, die waren jetzt, haben einen Schock gehabt. Oh, was haben wir da für Vergehen begangen? When somebody touch, it Und sie haben verstanden, very pure water. dass sie einen Fehler gemacht Ramchandra haben. wanted to prove. Ramchandra wollte ihm aufzeigen mit dem Akt, das Don't try find to ja fault- keinen Fehler mit don't meinen try to find any Devotees. fault within my devotee. Any condition, maybe they are poor, they are very bad looking. Ganz egal, in was für einer Position das Shatagopa from sein. South India, in Ramanujacharya line.
oder in was für materiellen Umständen. Auch Shatakopa war auch cannot speak anything. ein Krüppel, der hat nicht But sprechen some können sadhu could detect. und dann He's nicht wirklich acting, sich he's fortbewegen. acting. He's a great Aber Sadhu hat devotee. gesagt, oh, der spielt nur was vor, das ist ein großer He's Vaishnava, acting. ein großer Gottgeweihter. Tirupan Alwar, Tiruban he Allah, was insulted by one Brahman. der ist auch I von einem don't like to speak Brahmana details because time cannot permit. kritisiert worden. It's very Chandal. Und Tiruban Allah ist von einer unteren Stufe auch, von Chandala oder Hunde ist er kascht. Follow. Some Brahman, Pujari, priest of Brahman in actually that Bharadra went Und to der insult. Pujari von Bharadra, der hat ihn That kritisiert. day, the temple Und of von dem the Tag gate of the temple, war main das gate. Tor, Main das gate Haupttor means geschlossen. that Es hat sich nicht mehr geöffnet. become automatically closed. Nobody can open the temple. So keiner hat mehr die Tür öffnen können. Sie haben alles probiert mit den Schlüsseln und so weiter. You insult my devotee. Bhagavan hat My gesagt, great devotee. der Go Tempel and wird beg nicht mehr for geöffnet. Als Otherwise I cannot erstes open Bhagavan. geh und Even elephant cannot open. geh dir entschuldigen. Finally, when Bhagavan giving instruction, you insult the devotee. Now you carry the devotee in your soldier and do So der 8 Bhagavan hat dann parikrama gesagt, of the whole temple. denn was du jetzt beleidigt 8 hast, parikrama die and beg for Person, pardon, die then I can open temple. nimmst jetzt auf deinen Rücken Still und today trag sie in Gauranga 8-mal um den Don't Tempel. think that he is a foreign devotee, he is a fallen, he is useless, not taken by So, the wir müssen Brahmin aufpassen family. mit Don't think like äußerlichen that. Devotee is devotee. They are doing Erscheinungen. bhajan from heart. Gottgeweiht ist so They are not Gottgeweiht. devotee, I am devotee. They are coming from long distance, So, da giving their kommen life and Leute soul. auch von And außerhalb what und you geben have? wirklich ihr I Leben. am going to leave everything. What you leave? You have some broken Es house. ist egal, I have ob die seen. vom Ausland sein He's oder speaking in front of public. Oh, I leave everything. I was a very rich man. I know. I've been to your house, brought broken house. Nothing there. 1, 2 chapati. Now you are going to ignore Guru Vaishnava. That is your status. Vaishnavism. Foreign people, they are coming from foreign country. They have so much affluences. They are going to leave, ignore. So Leute vom Westen vielleicht They're going haben to so get viel the Lord's Opulenz Guru und die Gauranga. verlassen das And aber you are going to alles, misguide them? um You're going to misguide them? ein Why? spirituelles Wissen oder spirituelles Leben anzufangen. This is not So wenn actually die dann so fehlgeleitet many werden, dann examples. ist das extrem schlecht. From Ramchandra taking fruits and flower from Sabari. Ramchandra hat jetzt die Früchte gegessen Ramchandra while von der Ramchandra Shabari. while exile, you know exile? Währenddessen sich Ramchandra im Exil aufgehalten hat, ist es in Lila passiert. Ramchandra hat auch mit Guhak Chandal eine Freundschaft gehabt. Er hat tote Körper verbrennt. So Bhagavan will immer unser Herz sehen, nicht unseren Körper oder unser Land oder von woher wir kommen. Was für Süße hat unser Herz? Was für Wärme hat unser I Herz? don't want money, position, nothing. Only I like to see your heart. So das Herz ist das Ausschlaggebende. Bhagavan Vacha, Bhagavan speaking, anybody going to bring some very small thing, but I like Also it. Bhagavan sagt, Leute, die was mir auch noch ein bisschen wenig bringen. Anybody going to bring Er so nimmt es many mit Freude an. things for me, but without any love Aber and Leute, respect die was and viel no Geld devotion, haben und viel I don't Reichtum, like to take. auch wenn sie mir nur so viel geben, er nimmt es nicht an, Bhagavan Sri Krishna going to weil er ignore. weiß, dass sie Bhagavan schlussendlich keinen Sri Krishna wanted to Respekt ignore und nicht taking wirklich prasadam in the palace of ein weiches Duryodhana. Herz haben. Whereas you are interested to take the skin of banana in the house Krishna of hat Vidur. lieber This die called Bhagavan. Bananenschale gegessen You von like der to im start Haus von competition Vidura with als wie von den This is goldenen Bhagavan. Teller von Duryodhana. You have your mood to start competition with Bhagavan, with Guru Vaishnava. You are foolish and idiot, number one. Maybe Wenn whole wir- world can say you are intelligent, but you are intelligent. You are intelligent. You are not intelligent. If you are intelligent, why you are going to kick Guru Vaishnava? Why you are going to criticize Guru Vaishnava? So Why you are going to intelligente stop his Leute, preaching? die Break the kritisieren network. keine You are demon. reinen You Guru are Vaishnava. not Das sind nichts preacher. anderes als wie Dämonen. You are a break demon. I don't like people speak Jai, Jai. I don't like. Wenn Leute sagen, Even oh, one time. Jai, Jai, Jai.
Even one time in whole life, I don't want you give joy. I don't like to hear. If I hear, I become very angry. If you hear my Harikatha, I become very happy. I can touch your lotus feet because you are going to So hear Babaji Maharaj ist es auch lieber, wenn man Harikatha hört, Just und like nicht nur Krishna große Goswami Worte speaking, oder Worte sagen wie Jai, Krishna Jai, Goswami, Prabhupada, Jai, Sakal Prabhupada. Sutar Kori Charan Bandhan. All those who are going to hear my Harikatha, Chaitanya Charitamrita, I am going Auch to Krishna, das Kaviraj Goswami sagt, er verehrt die Lotusfüße von denen, die was sei Harikatha hören. they are going to hear Sie sind about verehrenswürdig Gauranga. für ihn, weil sie über Not that I have das written Thema, one über book. You Gauranga read this hören. book, I have written. Not that. Nicht mit falschen It's not Ego, speaking oh, like sie haben that. das Buch I have written geschrieben one und book compiled. lest You es read jetzt auch. like Vallabhacharya. Nein, nein, No, very humble. ganz demütig, in einem Shakal anderen Sutar Kori Sinne. Charan Bandhan. I like to glorify all the lotus feet of those who are hearing this Harikatha. Any mistake done by me, I beg for pardon to all devotees. So Krishna, das kann man Those who are sagen. sincerely Je hearing einen Fehler, was er Chaitanya gemacht hat, Charitamrita. er möchte sich entschuldigen bei allen, This is called devotee. die was You are useless. You are aus dem useless. Chaitanya damit hören. How I can say? They are useful. All our Guru Varga, they are great. Bhagavan cannot pay. If Chaitanya Mahaprabhu want to pay to Sridhar Goswami Maharaj, Chaitanya Mahaprabhu cannot pay. So Chaitanya Mahaprabhu Chaitanya kann Mahaprabhu nicht, kann cannot Sridhar pay Maharaj to nicht Sridhar Goswami auszahlen. Pay a salute. Das Cannot ist pay. nicht möglich. This is our Guru Varga. And Das you are ist going to unser criticize Guru them. Varga. How I Und can prove it? wie, wenn jetzt die Those who are Leute following kritisiert you, werden, der they are Guru also going to Varga, help. dann gibt es ein You Riesenproblem. are also going to help, but those who are, you are misguiding them. Der they are also Acharya going wird to in help. die Hölle gehen und auch diejenigen, was ihm folgen. This is your preaching. And making thousands of temples is not preaching. Das Predigen bedeutet nicht, dass du Tausende von Bhaktivinoda Thakur told, Tempeln making eröffnest. thousands, I Das can sind die discuss Worte von tomorrow. Bhaktivinoda Making Thakur. thousands of temples doesn't mean that you are. No, Bhaktivinoda Thakur told. I can discuss tomorrow in details. Now, you see, Bhagavan Krishna speaking, anything, very small thing, if you bring from me out of love and So wenn dedication, was I'm Kleines give, darbracht what to wird mit bring? Liebe, dann What to bring? Give nimmt me. es Bhagavan an oder Krishna. Patram pushpam Patram pushpam phalam doyam. Jome bhakta Jome bhaktya prayachati parachati. Tattaham bhakti bhakti upadam. Ashnamami prayatmana. Fruits, flowers, leaf, water, anything my devotee Früchte, bring Blätter, and offer me, Blumen, Wasser, wenn das mir als Liebe darbracht love wird, and affection, I am going to take without any judgment. nachher nimmt I er am das not going to an, pass any judgment. ohne What zu do you urteilen. think? Give. Bhagavan taking. This is called Bhagavan. We like to start competition with Bhagavan. We like to prove I am second. Some devotee, so-called devotee, in the form of Sogenannte Acharya, Devotees in Mani Form von is the Acharya second sagen, God. He told Pasdisima, I don't like to speak his name. Money is the second God. I said, er sagt, is the second God. Geld ist der zweite so long I Gott. knew the money is the first God. You are taking trouble to speak. Money is the second God. I like to touch your lotus feet. So, I like to take the alle sagen, das Geld ist der erste Gott. So Babaji Maharaj sagt, er möchte seine Lotusfüße berühren, weil du sagst, das ist der zweite Gott, Geld ist der zweite Gott. So, du bist ein großer Devotee, weil du ihm sagst, Geld ist der zweite Gott. Du hättest leicht sagen können, dass Geld der erste Gott ist. Aber das hast du nicht gesprochen, so das ist deine Hoheit. Money is the second God. Garbage, all garbage coming in Gauriya society, all garbage in the name of bhajan and preaching. So heutzutage findet man so viel Abfall auch im Feld, auf dem Predigerfeld. Out of love, I'm going to accept. Ittukto yopi dijo tasmai viditaha pataye sriyaha prithiko parshiting rajan na prajachat abangmukha. Brahman going to bend his head, cannot So speak. der Brahman hat sich jetzt schüchtern, hat er seinen Kopf Ittukto, gebeugt this way gehabt. Krishna joking with his friend,
Sudama, and going to speak this way, and the Brahman cannot look at Krishna, but he's very shy. I have nothing. Und hat nicht wirklich Krishna ins Gesicht schauen können. Also ich dachte, oh, ich habe nur so, was soll ich ihm das wirklich geben? So Krishna speaking. Nah, not say actually, Sri Bhagavan Vacha. Bhagavan speaking this, and after that, Sarva Bhuta Drik, Bhagavan speaking that way. After that, Sukadeva Goswami speaking, Sarva Bhutatmadik Sakshat Tasyagamana Karanam. Sarva Bhutatmadik Sakshat Tasyagamana Karanam. Why? What is the reason for why Sudama coming to me? Krishna knows everything. So der Grund ist Krishna vollkommen bewusst, warum Sudama kommen ist. So, er weiß, dass Sudama nicht gierig nach Geld ist, sondern er ist geschickt worden von der Frau. Und Sudama hat nur sich gedacht, oder voller Vorfreude, oh, jetzt hat er die Möglichkeit, Krishna zu treffen. Sudama ist gegangen, hat gechantet und hat über das meditiert, wie wird es sein, wenn ich Krishna triff. Why giving this inspiration? You go and get some money. I'm not thinking, I am hi paramalabho uttama sroko darshanam. I can meet with Krishna. That is the only enjoyment prevailing. That is the only enjoyment prevailing inside heart. That is the only enjoyment. So das ist seine wirkliche Freude, die Vorfreude. Dass er jetzt die Möglichkeit hat, sich mit seinem alten Freund Krishna zu treffen. So Krishna sagt, dass eben der Brahmana Sudama niemals gebetet oder Bhajan ausgeführt, indem dass er sich was erwartet davon. Prapto mam ashodashami sampado amarto durlavaha patnaha pati bratayantu shakha priyo chikirsaya patibrata, I mean the chastity lady, I mean his wife, he is requesting him to go to Dwaraka to meet Krishna with this request. Patnya pratibraya patnyaha. Patnyaha, it is a sixth case ending. By the request of wife. Patnyaha patibratayantu shakha priyo chikirsaya prapto mam asho dashami sampado amarto durlabham. Marto means, you know the Sanskrit word? Marto means material man. You are Marta bedeutet materieller Mensch, Mann. Amarta bedeutet derjenige, was sich im Himmel aufhält. Amarta means those who are staying in heavenly planet. I mean those are demigods. Amarta sind die Halbgötter. I know the reason for why he is coming to me. Bhagavan sagt, er versteht den Grund, warum er gekommen ist. Durch die Bitte der Frau von der Frau. So, er kann ihm so ein Reichtum geben, das nicht einmal im Himmel erhältlich ist. Auf die himmlischen Planeten. Patnaho prativratayantu shakha priyo chikirsaya prapto mam asho dashyami sampado amarta durlabha. Such opulences which is not available in even heaven, I can give. Okay.
So wird ihm so ein Reichtum geben. Der ist nicht erhältlich auf die himmlischen Planeten. Krishna fragt ihn, was hast du jetzt gebracht? Was hast du mir mitgebracht? Du hast mir doch ein Geschenk mitgebracht. Und nachher schaut oder der Krishna, der greift ihn dann an und schaut, ob er irgendwo was eingesteckt hat. Und nachher hat er das gefunden, das Stoffstück, was im Knoten gebunden war. Und dort hat sich der flache Reis, war dort drinnen. Swayam Joharo Kimidam Iti Pratukutundalana. Krishna and Krishna Chaitanya. You see, Krishna Chaitanya. Krishna und Krishna Chaitanya. Krishna. From the pot of Raghunath. You give. Chaitanya hat den Reis gegessen vom Raghunath Das Goswami. Taking forcefully from the knot. Krishna. Of that poor Brahman devotee. Der hat den Reis auch genommen vom Sudama und hat ihn dann gegessen. Oh, so gut, so gut. Und Lakshmi Devi, Rukmini hat geschaut, oh, du isst sowas. Oh, du kannst ja Unstimmigkeit im Magen bekommen durch das. So, und das zweite Mal, wo er dann nochmal zugreifen wollte, Krishna, hat ihm dann die Rukmini die Hand abgehalten. So, da hast du schon eine Handvoll jetzt gegessen. Stopp, stopp. Eine Hand ist genug. Wenn du verkaufst die doch vollkommen. Rukmini hat ihn dann zurückgehalten. Das ist nicht nach deinem Standard. Krishna will mehr essen. Rukmini kann es ihm nicht erlauben. Sie weiß, dass Krishna komplett hingibt. So, was kann sie dann machen, was kann mir machen, wenn du mich dem Sudama vollkommen hingeben hast? Krishna going to take forcefully that broken flat rice and going to take Nonu etat upanitam me parama pranam sakhe tarpayanti ango mam vishyametu tundala. What speaking? Nonu etat upanitam me priya mo par me parama pranama pranam sakhe. What speaking? Nonu etat upanitam me parama pranam sakhe tarpayanti ango mam Vishwamete Prithagotunnalaha. Krishna speaking. This your broken chipitak, this your broken flesh. Krishna sagt, oh, der flache Reis, der gebrochene Reis, das hast du gebracht und du fühlst dich schüchtern, mir das zu geben. So eins sage ich da, das Geschenk, so viel Welt für mich, das kann nicht nur mir zufrieden sein, sondern die ganze Welt ist zufrieden. So Krishna sagt, wenn er den Reis, wo er den Reis jetzt gegessen hat, so er fühlt sich zufrieden mit dem, vollkommen. I'm totally satisfied, and together with me, infinity world resting in me, satisfied. Und auch alle Welten, die sind somit zufrieden. Rupa Goswami was writing in Rasamrita Sindhu. Pranam Sarva Jagatam.
Piranam Sarva Jagatam, Swami Bhakti Samrita Sindhu schreibt es, Rupa Goswami, dass wenn Krishna zufrieden ist, dann sind auch alle Welten zufrieden. Same case, na? Yesterday I was speaking. Jatha tararmul nisechanena tippanti tatskanda bhujo pusaka prano buharascha jathendriyanam tathaiva sarva arahanam uchyateja. Jatha tararmul nisechanena tippanti tatskanda bhujo pusaka prano buharascha jathendriyanam tathaiva sarva arahanam uchyateja. Achyuteja, sleeping. Achyuteja. Achyuto, worship out. If you can worship Achyuto from heart, derjenige, was Achyuta verehrt vom Herzen, dann ist nicht nur Achyuta zufrieden, sondern die unzähligen Welten, die was sich in Achyuta befinden, sind somit auch zufrieden. It is called Pinanam Sarva Jagatam. If you can satisfy Bhagavan, I promise you, if you can satisfy Bhagavan, you can satisfy the whole world, infinity world. So, wenn du Bhagavan zufriedenstellst, nachher sind auch die ganzen Welten zufrieden. Krishna ist die Quelle oder die Ursache von all den Welten. Don't forget to speak. No etat upanitam me. No etat upanitam me. No etat upanitam me. Parama prananam sakhe tarpayanti angomam vishwamete prithako tundala. By your broken chipitak, I am taking, and the whole infinity world becomes satisfied. You are feeling sad, unnecessarily. So, du hast dich schüchtern gefühlt, aber ich bin zufrieden und somit auch alle Welten sind zufrieden. Warum versteckst du das ausgezeichnetes Geschenk? Iti mushtim sakrit jagdha ditiyam jagdumadate. By speaking this, when going to take one handful, and second handful, Krishna going to take another. Er hat jetzt einmal eine Handvoll genommen und das zweite Mal hat ihn Rukmini abgehalten. Iti mushtim sakrit jagdha. Jagdha means eating. Iti, what is eating? Iti mushtim, you read, Iti mushtim shakit jagdha ditiyam jogdumadadi tavat srir jagrihe hastam tatpara parameshchinaha. Rukmini immediately going to arrest him. It is not as per your grade. Don't think. So, iti mushtim sakit jagdha. Iti mushtim sakit jagdha dritiyam jagdum adadi tavasrir jagrihe hastam tatpara parameshchinaha. Going to arrest. Etavat alam besvatmano sarvo sampat samriddhai asmin loki athabamusmin pungshastu atosha karanam. What speaking? Etavat alam. It is finally, it is enough. Etavat alam Vishvatmanaha sarva sampad samriddhai. It is enough, more than enough, that you are taking one handful. You are going to give everything. So, eine Hand ist genug. Even you are going to sell yourself. Where we can go? Du gibst ja schon alles. Wohin sollen wir dann gehen? Nimm nicht noch eine zweite Hand, jetzt ist genug, sagt die Rukmini. Genug, stopp. Vishvatmana sarvo sampad samriddhaye asmin loke athava musmin pungshastu atoshukaram. You are so satisfied, that you are going to give everything. Where we can go, where we can stand. Brahmanantu rajanim ushitva achyuta mandire
bhutva pitva sukham mene atmanam sargatam yatha. That Brahman, that poor Brahman, that poor Brahman, I mean Sudama. What happens? Sudama is feeling shy to stay in the palace. Sudama war ganz schüchtern in dem opulenten Gebäude, in dem Palast. Weil woher kommt er? Er hat nur wohnt in einer Hütte und der ist auch gebrochen hier und da. Und Sudama sitzt jetzt auf dem goldenen Bett von Krishna. So er fühlt sich unwohl in der Umgebung. Weil sie Angst haben, die armen Leute haben Angst, wenn sie in das Haus von einer reichen Person gehen, damit sie ja nichts falsch anfassen, oder? Noontime prasadam, everything. Krishna arranging prasadam, big plate. I cannot get even I cannot get one chapati. Krishna hat auch einen großen Teller, hat ihn dann vor ihn gestellt mit allen möglichen Speisen. What to eat and what not to eat. Sudama hat sich gedacht, was soll er essen und was soll er nicht essen. Er hat noch nie sowas gesehen. Es hat sich nicht entscheiden können. Er war sich nicht bewusst über all die Speisen. Und Krishna hat dann gesagt, nimm mehr, nimm mehr. Aber Sudama hat gesagt, wenn er noch mehr isst, dann wird er müde, dann kann er seinem Bhajan nicht nachgehen. So. Es sind so viele Süßigkeiten da und die werden ihn müde machen. So. So, ob du Geld hast oder kein Geld hast, ist nicht wichtig. Sudama Vidpa, er hat seine Sinne kontrolliert, Chitendriya. So, auch wenn so viele Sachen da sind, wo man jetzt zugreifen kann, aber Sadhu, der ist immer kontrolliert, der weiß. Okay, Krishna wollte es ihm geben, aber Sudama hat seine Sinne kontrolliert. Er ist nicht über das Teller gefallen und hat alles aufgegessen, sondern er hat gesagt, er muss seinem Bhajan nachgeben und so weiter. Also deswegen kann er nicht viel essen. Prabhupada Bhaktisiddhanta auch. Der hat auch so viel oft einen großen Teller bei gewissen Festen hat. Da ist er vom vollen Teller gesessen. Aber Prabhupada hat das alles die Augen geschlossen und über das Prasadam meditiert und dann hat er sich verbeugt vor dem Prasadam. Whole pot, all around. Papa is going to take this finger. So Prabhupada hat überall ein bisschen gekostet. Er ist überall ein bisschen mit seinem Finger, hat ein bisschen genommen und hat gekostet überall. Und dann ist er zur nächsten Zutat oder Präparation gegangen. Im Endeffekt hat er ganz wenig gegessen. So, das nennt sich Selbstkontrolle und das ist eben, was uns Prabhupada auch uns lernen will. This self-control, this friend, Sudama Pro, is very nice friend. He is not having any greed. Oh, there is Rasamalai, give. I can take more you have, Rasamalai. So, es ist nicht so, dass er gierig ist, dass Sudama, dass er sagt, oh, da gibt es so Rasamalai. So, er wollte mehr und mehr. I know nothing, so why they can allow any Harikatha? I'm hearing Harikatha from them. Okay, no problem. I never mind. If nobody
If nobody allow my Harikatha, I never in my temple also, they don't allow Harikatha. Main function. I know nothing, so they don't allow. What is called? I never become angry. I never feel angry. Why they don't allow Harikatha? What I know, they can allow. It's okay, very good. Then I find the Grihastha devotee, they're arranging sweets. So nice sweet. With sweet ball and different kind of sweets. So auch im Tempel von Babaji Maharaj, in der Gopinath Gaudiya Math, haben sie auch Prasadam verteilt und der Sadhu hat geschaut, oh, heute gibt es Rasgulla, Rasmalai. Rasmalai means Rasgulla, I mean sweet ball inside milk. Das ist eine Süßspeise, was in Milch getunkt ist. Und der Sadhu der hat gesagt, oh, gib mir mehr, gib mir mehr. Interested. You're watching, looking for. But Sudama Prabhu, see, listen. Aber Sudama Vipra war das Gegenteil. Der war nicht interessiert. Oh, jetzt sitzt er vor so einem vollen Teller und nachher kann er ausgiebig zugreifen. Sondern er hat sich zurückgehalten. Das ist auch sein Pachen nach. He wanted to take permission from Krishna. Krishna, give permission, I like to go back to home. Und dann hat Krishna gebeten, schlussendlich, und hat no there, only one night. After that, Krishna give me permission. Why you say no? Actually, I have bhajan. Give me permission. I can go. So Sudama hat gesagt, oh, gib mir doch die Erlaubnis, dass ich jetzt gehen kann. Er hat nicht gesagt, oh, in dem Palast, dass er sich jetzt, da kann er sich jetzt austoben, da kann er sich länger aufhalten. So, er hat nicht so gedacht, sondern er wollte gleich wieder gehen. Enjoyment inside heart. How they can take enjoyment this way? So today time cannot permit. I'm going to stop. So you can understand. Very nice in I can only recite one sloka, and tomorrow I can discuss Sudama Vipra with full so für heute enjoyment. ist schon wieder Stopp, weil die Zeit schon wieder ist. And praying to Krishna. Oh, so nice friend. Er rezitiert jetzt noch den letzten Vers. If he is going to give money, position, then I cannot remember him. So my friend is very nice friend. So not giving even a penny to me. Very good. Und Sudama ist zurückgegangen und hat sich gedacht, oh, das ist wirklich ein wirklicher Freund. Der hat mir nicht jetzt großen Wohlstand oder große Geschenke, großes Vermögen gegeben, sondern er hat mich so wieder zurückgehen lassen. So, das ist ein wirklicher Freund. Und am schönsten, weil er weiß, dass ich schon in Probleme bin. Und so er hat sich auch ganz niedrig gefühlt und hat gesagt, wo bin ich und wo ist Krishna? Krishna ist der Ehemann von der Lakshmi, von der Glücksgöttin. I'm a fallen soul, I'm a very poor man, and where is Krishna? He is going to embrace me. He is going to embrace me. He never hate me. He's going to embrace me, oh my friend. So er hat mir im Augen. This Brahman going to walk. Und an das erinnert er sich und chantet und singt die heiligen Namen. Bahubhyam paridambita vanchakalpaturvasya ke pasindibhyoja patitanam pavanebho Vaishnavyo. Try to digest all this Harikatha. Try to digest from heart. Try to digest all heart, you can get everything, I promise you. If you can digest. If you cannot digest, what I can do?